Psst! Um die Gunst eures Frauchens zu erobern, müsst ihr schon ein paar Opfer bringen. Zum Beispiel immer in ihrer Nähe sein, damit sie sich sicher fühlt. Oder sie begleiten. Am besten überall hin. Doch wenn's ums Essen geht, dürft ihr keine Kompromisse machen. Da müsst ihr auf dem auserlesenen Geschmack von Gourmet bestehen. Drei Sterne für vier Pfötchen. Kommt ihr Geschirr auch mit Essensrückständen aus der Spülmaschine? Dann probieren Sie San Progress. Die spezielle Aktiv-Sauerstoff-Formel löst hartnäckige Essensrückstände, ohne das Dekor anzugreifen. Phosphat und Chlor frei. San Progress spült einfach gründlicher. San Progress schafft schwersten Schmutz mit Leichtigkeit. Süße Erdbeeren, gereift im warmen Sonnenlicht, machen Bauerjoghurt zu einem Gedicht. Bauerfruchtjoghurt. Sommerfrischer Fruchtgeschmack. Sauber, sauber. San Progress im praktischen Papiernachfüllpack. Passt, wackelt und hat Luft. Und ist er leer? Ist er klein. Gutes Ding, der neue San Progress-Nachfüllpack. Hallo. Wir machen jetzt einen kleinen Test. Was halten eigentlich die Schauspieler von unseren gnadenlosen Filmkritiken? TV-Spielfilm holen. Nur das Beste sehen. Was lässt sich so leicht nachfüllen und ist jetzt noch viel frischer? Der neue FIM-WC-Stein mit der Kraft der frischen Welle. Ich trainiere hart, weil ich immer alles gebe. Manchmal 24 Stunden lang. Deshalb brauche ich ein Deo, das mich 24 Stunden schützt, aber dabei sanft zur Haut ist. Rexona 24 Stunden intensiv. Schützt 24 Stunden. Hautfreundlich und absolut sicher. Das hat noch keiner geschafft. Endlich das 24-Stunden-Deo. Eine Vielfalt von Früchten, verwöhnt von warmer Sommersonne. Im Bauerfruchtjoghurt wird sie zur Wonne. Bauerfruchtjoghurt. Sommerfrischer Fruchtgeschmack. Mit extra Weißkraft. Das gegen Flecken. Eins mit was? Mega Farbfaktor. Nur für Feines. Speziell für schwarze Pullisocken. Das ist ja der reinste Waschmittel-Albtraum. Du brauchst nur noch Skip. Im Baukastensystem nach Bedarf dosierbar ist Skip weniger gewässerbelastend. Und wäscht Feinbund- oder Weißwäsche kompromisslos sauber. Skip. Eines für alles.